Ich nehme hier ein paar Wegmarken ein und dann können wir in meine Lieblingswelt, wenn ich sie finde. Ist hier irgendwo so ein Händler, wo ich mein Geld abhebe? Hinter dir. Ja, aber ich meine, hier ist ein Bankier, aber... Achso, da genau vor uns ist ein Handelsport. Da. Da hinten. Wo die Waage ist. Nein, neben rechts, rechts! Da? Wo die Waage ist. Schatz, bist du blind? Da ist eine Waage. Ah! Oh mein Gott. Ich habe noch irgendwas großen ausgekauft. Oh mein Gott. Äh, ich spreche doch mit dir, wieso kann ich nicht mit dir sprechen? Hä? Geht es bei dir? No. Oh. What the f... Ich habe ihn, ich habe, ich habe nichts gemacht! Ich habe ihn nicht getötet! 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 Hä, bin ich blöd? Wieso komm ich denn hier nicht hoch? Wo bist du denn? Unten. Ja gut. Ach, da hinten bist du. Ja. Mach mal ne Wegmarke in Dings. Ja gut. Äh, die Frisuren sind ja vollkommen. Oh mein Gott. Ja, und da sind noch extra Farben. Ja. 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 Keil. Oh mein Gott, ich freu mich. Ups, I did it for the first time. Wow. Gut. Habs keinen Panda-Rugzack? Nein. Es gab mal einen Panda-Mini, ne? Aber den gibt es jetzt nicht mehr. Weißt du, wie scheiße das ist? Okay, genau, den wolltest du haben, was? Genau, den wolltest du. Da siehst du ja, die übte Panda-Fanatikerin. Hier, you can repair your, äh, things. Nein. Wirklich? Oh mein Gott, ich hab was Neues gelernt. Danke Hund. Hier, lass erstmal diese Dinger hier gucken. Armes Mäuschen. Ich kann hier nirgendswohin! Ja, weil die da unten im Kampf sind. Ja, ich belebe euch doch schon wieder. Thank you very much, friend. Gott, was für Opfer. Ah, die Frise. Oh, selber Opfer halt. Oh no. Ich fühl mich useless. Wenn ich sterbe, könnt ihr mich ja wieder belegen. Ah, guck mal, da ist der Boss. Ah! Mach ihn doch nicht zu mir! Franzi muss pullen. Alles klar. Ja, weil du Bogi bist. Wollt ihr mich verraschen, ist das Franzi hier grad die ganze Zeit? Was? Du bist Franzi. Bist du Franzi? Ja. Wollt ihr mich verraschen? Ich kenn noch Franzi! Was geil sagt, ist so ne Freundin! Anstatt zu sagen, ist er eine Cousine! Geil, heil Franzi, Alter! Wo seid ihr hin? Ich weiß nicht, wo ihr seid. Guck auf der Karte! Ja. Ich laufe! Nein! Nein, ich lasse doch. Nein! Was? Ich glaube, ich höre dich ab. Danke schön! Hallo! Danke schön! Oh mein Gott! Und sie spielt länger als wir. Gar nicht, ich spiel gar nicht länger als ihr, glaub ich. Das ist aber mehr 80er. Ja, das kann sein. Steck uns bitte hier rein. Ich zeige dir, wie hässlich diese Rüstung eigentlich komplett ist. Ach du hast stimmt, du hast die Alter... Was ist das für ein Mann? So geil. Alter, wie sie schon anfängt. Dieser Helm, was ist das? Sieht aus wie so eine Schildkröte oder irgendwie sowas? Schildkröte, kommst du da drauf auf? Schildkröte? Sie sagt, man sieht aus wie ein Schneeschieber und sie sagt Schildkröte. SCHNEESCHIEBER! Ja! Das stimmt. Geil. Wie geil, er chillt das richtig. Wie geil. Wie so ein anderer. Ich weiß gar nicht, was ich überhaupt bin. Dein Ernst? Was hast du denn mal am Anfang ausgewählt? Wieso ist ein Hai hier mitten aufm Land? Hä? Ich brauche andere Musik dafür. Ich brauche andere Musik dafür. Alles Bärchen und der Bärchen. Ich kann das mal sagen, oder? Pink, fluffy unicorns, dancing on rainbows. Pink, fluffy unicorns, dancing on rainbows. Oh, kennt ihr, kennt ihr dieses Lied? Steck dir ne Banane in dein Ohr? Ne Banane in dein Ohr? Ne Banane in dein Ohr? Kennt ihr das? Anscheinend nicht. Okay, feinlich. Hör mir nun gut zu, du steckst ne Banane in dein Ohr. Ne Banane in mein Ohr? Reife, feine, kleine in dein Lieblingsohr hinein. Oh, Schatz, du hast mir den Ohr umgemacht. I'm sorry. Arsch. Coo. Ah, Coo entscheidet hier. What the fuck bist du für'n ugly faggot? Hä, sei mal nicht so böse. Jeder Mensch ist auf seine... Jeder Mensch ist auf seine Weise schön. Kein Mensch ist hässlich. Du bist so oberflächlich. Das ist aber so'n riesen Baby-Kackbohlen-Stabvieh. Auch Babys sind schön. Und auf jeden Fall darf nur dann eins das Ending. Da hast du ne andere Meinung über den Zeichen. Ich bin einer. Ich bin einer. Ich bin einer, meine schöne Dich. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020